Scheiße, Alter. Sogar die Kegel stehen noch alle perfekt da. Ein riesiges Schwimmbecken. Riesengroß. Boah, krank. Was ein Alter. Was ein Raum. Frösche. Hä? Da sind Frösche drin. Hä? Da sind. Was? Hier auch? Warum sind denn hier Frösche? Was? Die Feuchtigkeit hier wahrscheinlich. Wie krass ist denn das? Und wie kommen die denn hier rein? Hier sind Frösche. Alles schon am Gammeln. Die Decke kommt auch bald runter. Hier hinten stehen noch richtig viele Schwäne. Von draußen wahrscheinlich. Okay, vielleicht sind hier auch andere. Hier ist auch noch ein Essensaufzug. Der Raum ist geil, oder? Ja. Es hat geläutet. Fuck. Hier steht auf jeden Fall noch ein Billardtisch. Wir müssen jetzt ein bisschen leise sein. So wie es sich anhört, sind hier noch andere Leute. Deswegen gucken wir erstmal. Ach krass. Ach du. Ja, guck dir mal die Kegelbahn an. Also hier ist auf jeden Fall noch eine komplette Kegelbahn. Sogar die Kegel stehen noch alle perfekt da. Heftig. Die komplette Decke ist hier schon runtergekommen. Aber bei der Feuchtigkeit hier drin, kein Wunder. Ja, hier ist auch alles nass. Ja, der ganze Boden ist nass. Man sieht es nicht richtig. Und das Krasse ist halt einfach, hier stehen alle Kegel noch so da, wie sie zuletzt benutzt worden sind. Und hier stehen auch noch ein paar Kegel rum. Toiletten. Vielleicht waren da wirklich gerade welche, aber die sind jetzt durch das Schwimmbad raus. Wir sind die abgehauen. Aber jetzt hören wir nichts mehr. Hier ist auf jeden Fall, so wie es sieht, der ehemalige Haupteingang. Meditation. Und hier ist die Tür.
Schlüssel. Zumindest die Schilder. Wir müssen wirklich extrem aufpassen hier, weil hier direkt die Straße ist. Da auch Leute im Garten sitzen. Das ist nicht perfekt. Aber das klappt schon. Was haben wir hier noch? Ach krass. Oh, hier sind überall Autos, Leute. So, hier drüben ist eine kleine Küche. Aber ich werde mich jetzt hier nicht zu lang aufhalten, weil wie gesagt, hier sind direkt Häuser. Und das ist nicht cool. So Leute, wir sind jetzt hier gerade in der Umkleide. Und hier müsste jetzt das Hallenbad kommen gleich. Ja, ich sehe es schon. Okay, hier ist das Hallenbad, Freunde. Bevor wir uns jetzt aber das Hallenbad anschauen, gehe ich erstmal nach hier hinten, um zu schauen, was hier ist. Aber hier werden Toiletten sein und Duschen. Aber trotzdem ein Blick wert. Sauna ist hier hinten. Krass, hier ist die Sauna, Leute. Und so Entspannungsbecken. Hier ist die Sauna. Die sieht echt nicht schlecht aus. Sieht echt noch gut aus. Hier umkleiden ist sogar noch so eine Liege. Und hier direkt gegenüber, so wie es aussieht, so kleine Schwimmbecken. Eventuell für Therapie. Also wir gucken mal hier. Und hier haben wir auch noch ein Whirlpool. Das ist krass, Freunde. Ein riesiges Schwimmbecken. Riesengroß. Riesengroß. Und das ist echt noch gut im Schuss. Hier ist kein Graffiti. Also hier ist auf jeden Fall ein riesiger Pool. Heftig. Und da wäre sogar auch offen gewesen. So, ich bin jetzt hier noch am Pool. Ich muss wirklich aufpassen. Da hinten ist direkt ein Haus. Ich weiß nicht, ob man es sieht. Aber da will ich nicht gesehen werden. Dann geht's jetzt nochmal in den Keller. Hier haben wir Technik ein bisschen. Ein paar Schaltschränke. Hey Freunde, wir sind jetzt hier im Heizungsraum. Ich gehe erstmal hier hinten lang. Hier sind auf jeden Fall noch richtig viele Ersatzteile. Hier drüben der ganze Raum ist voll mit irgendwelchen Sachen. Auf jeden Fall alles. Und hier sogar ein Fahrrad. Noch ein alter Tennisschläger. Vielleicht können wir hier mal. Das sind auf jeden Fall D-Mark-Preise. Das ist schon sehr, sehr alt. Oh, hier ist auch nochmal krass. Das ist der Heizraum. Der Heizraum, so wie es aussieht. Darf ich nicht so viel Licht machen. Aber hier ist auch noch alles da. Oh, krass. Wir haben auf jeden Fall noch ein Sofa und Barhocker. Diese gefallen mir. Die sind cool. Und sogar noch eine alte Uhr liegt hier. Und hier hinten, wie schon erwähnt, 20 Jahre ungefähr, ist ein Kalender von 1991. Also schon sogar über 30 Jahre. So, wir gehen jetzt wieder zurück. Diesmal gehen wir hier lang, wenn man da durchkommt, ja. Einmal hier durch. Dann sind wir wieder im Treppenhaus. Und wenn man hier durchguckt, hat man nochmal einen schönen Blick auf den Pool. So, und hier kommen wir jetzt
in einen Barbereich. Und da hinten wäre sogar auch wieder ein offenes Fenster. Also es gibt wirklich mittlerweile viele Wege hier reinzukommen. Und wenn man mal hier rausguckt, dann sieht man auch schon, wie zugewachsen hier alles ist. Das sind ja richtige Bäume schon. Heftig. Hier ist leer. Drüben haben wir Toiletten. So, hier wird es jetzt interessant. Weil hier haben wir noch eine Küche. Nicht mehr viel da. Aber trotzdem interessant, weil hier müssen wir aufpassen, weil hier sind ja überall Fenster. Und die Nachbarn sind nicht weit weg. So, wir sind jetzt hier hinter der Theke, hinter der Bar. Und hier ist halt leider auch schon alles klein gekloppt. Nicht mehr viel übrig. Und die Zapfhähne sind noch dran. Einer zumindest. Echt cool. Jetzt gehen wir mal hier die Treppe hoch. Und wie ich es gesagt habe, hier sind wirklich Sitzmöglichkeiten. Knackt wirklich alles aus Holz. Ist echt nicht so cool. Hier wurde auch wieder die Tür eingeschlagen. Also ich weiß nicht, ob man es auf der Kamera gehört hat, aber wenn man es gehört hat, dann werde ich es nochmal richtig einblenden. Hier steht sogar noch ein fetter Safe. Der ist aber zu. Also hier sieht man wieder mal, wie dumm manche Menschen sind. Schlimm. Ja, guck mal, ich habe es auch schon probiert anzuzünden. Ist auch schon mal gebrannt bisschen. So. Jetzt sind wir wieder hier. Hier geht es auch nochmal irgendwo hoch. Alles kaputt. Und da wurde auch schon wieder probiert, Bücher angezündet. Hier steht noch eine Leinwand. Wie kommt die Stimme? Mhm. Welche Stimme? Nerd. Das sind auf jeden Fall Unterlagen von April 1993. Das werde ich wahrscheinlich verpixeln müssen, weil hier stehen wieder Adressen drauf. 1998. So. Und hier ist noch ein ganz schönes Motiv. Das Graffiti passt nicht ganz rein.
Hier wurde auf jeden Fall auch schon Partys gefeiert. Die Jugendlichen, die sogenannte Dorfjugend, war hier auf jeden Fall schon öfter mal am Gang.